Wenn du wüsstest, Kind der Erde, welche Liebe zu dir spricht, Voll Freude wird dein Herz dir werden und strahlend schön dein Angesicht. Du würdest dich um nichts mehr sorgen, weil du ja weißt, wer für dich sorgt. Für einen jeden neuen Morgen hat diese Liebe schon vorgesorgt. Sie weiß, was du hier brauchst zum Leben, denn sie hat alles wohl durchdacht. Es wird dir hier an keinem fehlen, weil sie dich hat ja selbst gemacht. Sie hat die kindlich reine Liebe gebettet in die Seele dein. Oh, weck sie auf und folg dem Triebe und lass sie in dir tätig sein. Hör ständig auf ihr sanftes Mahnen und sei nicht stur in deinem Sinn. Sie will dich lenken in die Bahnen, die führen dich zum Ziele hin. Such nicht das Glück in dieser Welt, du findst es niemals hier. Nein, lenkt den Blick in dich hinein, dort wird es winken dir. Wenn du dich einst mit der Liebe, die also alles wohl gemacht, dann hast du viel gewonnen hier und Großes schon vollbracht. Der Feind kann dich nicht mehr verführen, du fällst auf seine List nicht rein. Weil leitet dich die große Liebe, kannst du dich nicht dem Bösen weihen. Und wenn versucht es dir zu schaden und macht dir schwer den Weg all hier, vertraue fest auf deinen Pfaden der großen Liebe für und für. Sie wird dich nimmermehr verlassen, ihr Auge hat stets Acht auf dich. Tu nur die Hand noch fester fassen, sprich froh zu ihr, Herr, segne mich. Dann werden fester deine Schritte, die Angst muss weichen weit von dir. Du wirst dann machen hier zur Mitte, der Liebe aber eine Zier. Es grüßt dich drum die große Liebe, sie möchte stärken dir den Mut, zu suchen fleißig nach dem Reichtum, der noch in deiner Seele ruht. Wenn's auch nicht gleich gelingen mag, verzage nicht, es kommt der Tag.